Im heutigen Video geht es um die Partikel. Was ist eigentlich ein Partikel? Welche Arten gibt es? Musst du sie deklinieren? Und was musst du grundsätzlich beachten? Ich garantiere dir, es ist einfacher als du denkst und die meisten davon kennst du schon. Hallo, mein Name ist Jan und ich bin dein Lehrer hier bei Easy Deutsch. In dem heutigen Video geht es um die Partikel und dieses Video ist Teil meiner Serie zu den deutschen Wortarten. Als erstes möchte ich dir erklären, was eigentlich ein Partikel ist. So, was ist eigentlich ein Partikel? Partikel in der deutschen Grammatik sind nicht veränderbare Wörter, die weder zu den Präpositionen noch zu den Adverbien oder Konjunktionen gehören. Ganz streng genommen sind die meisten von ihnen eigentlich schon irgendwie Adverbien, aber viele haben spezielle Eigenschaften, die sonst auf keine anderen normalen Adverbien zutreffen. Deswegen bevorzuge ich es, sie einzeln zu behandeln. Das tun auch die meisten modernen Lehrwerke. Deswegen Eigenschaften von Partikeln sind unter anderem, man kann nicht nach ihnen fragen. Das trifft nicht auf alle anderen Adverbien zu. Aber nach Partikeln kann man niemals fragen. Du kannst also nicht mit wie, wo oder wann nach ihnen fragen. Partikel sind sehr speziell, sie machen die Sprache lebendig und können den ganzen Satz positiv oder negativ bewerten, beeinflussen und zeigen Gefühle. Sie werden vor allem in der gesprochenen Sprache benutzt und sie können jederzeit weggelassen werden, weil sie keine grammatikalisch notwendigen Teile des Satzes darstellen. Partikel sind auch der Grund, warum Deutsch wahrscheinlich bei Nicht-Muttersprachlern als sehr kalte, emotionslose Sprache gilt. Denn auf Deutsch werden Gefühle, Emotionen in der Regel mit Partikeln ausgedrückt. Wenn man die als Nicht-Muttersprachler nicht versteht, dann klingt das natürlich kalt und emotionslos. Als Beispiel oder vor den Beispielen noch, welche Formen gibt es eigentlich? Das sind Gradpartikel, Fokuspartikel, Negationspartikel, Modalpartikel, Gesprächspartikel, Ausdruckspartikel und lautmalende Partikel. Das klingt schlimmer, als es eigentlich ist, und ich erkläre euch das am besten anhand ein paar Beispielen. Gradpartikel werden auch Steigerungspartikel genannt und stehen immer vor einem Adjektiv oder einem Adverb und verstärken oder schwächen es. Je nach Partikel wird die Bedeutung des Adjektivs oder Adverbs ein bisschen oder auch sehr stark verstärkt oder abgeschwächt. Zum Beispiel absolut, außerordentlich, außergewöhnlich. Da wird es sehr stark verstärkt. Zum Beispiel, das ist absolut genial. Also hier nicht nur genial, sondern absolut genial. Man zeigt hier die Steigerung von genial. Ziemlich hier aber zum Beispiel, das ist nur so ein bisschen und nicht sehr stark. Das sind genau diese Partikel hier. Und hier noch ein paar mehr Beispiele. Der Fernseher ist total teuer, also hier eine sehr starke Verstärkung. Höchst unangenehm, immer noch sehr stark. Völlig, überaus, total extrem. Also hier immer große Verstärkung des eigentlichen Adjektivs. Hier gut, bescheuert, nett, übertrieben, völlig übertrieben, überaus nett. Und das ist eigentlich der am einfachsten zu verstehende Gradpartikel oder der vereinfachsten zu verstehende Partikel. Zum Fokuspartikel, auch dieser hebt etwas besonders hervor. Es ist ähnlich zum Gradpartikel, aber hier steht nicht die Verstärkung im Mittelpunkt, sondern das Hervorheben einzelner Satzteile oder Satzglieder oder auch nur einzelner Wörter. Aber diese Fokuspartikel stehen nicht immer nur vor Adjektiven und Adverbien, sondern beziehen sich auf Satzteile, wie hier zum Beispiel: Die Show war toll, mir haben besonders die Lichteffekte gefallen.
Also hier, es bezieht sich eigentlich auf diese Show, aber man hebt die Lichteffekte besonders hervor. Mir gefällt die Wohnung nicht, vor allem das Bad ist zu klein. Also hier bezieht sich das auf den Satz, dass mir die Wohnung nicht gefällt, aber ich möchte hervorheben, dass ganz speziell vor allem das Bad viel zu klein ist. Du hast kein Facebook? Sogar meine 80-jährige Oma ist bei Facebook. Hier möchten wir auch wieder das meine 80-jährige Oma hervorheben, dass selbst oder sogar meine Oma bei Facebook ist. Also hier immer steht das Hervorheben im Vordergrund und natürlich gibt es hier auch Unterschiede in der Bedeutung der einzelnen Partikel. Auf die kann ich jetzt nicht genau eingehen, die findest du aber im Wörterbuch. Negationspartikel, den kennst du nicht, ist auch ein Partikel. Gesprächspartikel, die kennst du auch garantiert schon. Das sind die einfachen Zurufe und Antworten, Grüße wie ja, nein, gern, okay, gut, genau, richtig. Nach diesen kannst du nicht fragen, du kannst sie auch nicht verändern, sind aber auch alles Partikel. Es gibt auch Ausdruckspartikel. Ausdruckspartikel sind Empfindungen, die eine Gefühlslage ausdrücken, also wie oh, schade, pfui, igitt, juhu. Und all die anderen, die immer ein gewisses Gefühl in diesem Moment ausdrücken, sind auch die, die du häufig in Comics findest. Und das sind dann nochmal ganz speziell lautmalende Partikel. Also in Comics findest du immer Ausdruckspartikel und lautmalende Partikel. Denn lautmalende, wie es der Name schon sagt, laut von Geräusch und malend etwas zeichnen, sind nachempfundene Laute und Geräusche. Kikeriki, Wow, Wuff, Miau, so Geräusche von Tieren zum Beispiel oder andere Geräusche, die man mit diesen Partikeln nachahmt. Die letzten 4 sind sicher sehr einfach. Die oberen, die ersten 2, sind etwas komplizierter, aber durchaus verständlich. Wenn du aufgepasst hast, wirst du feststellen, hier fehlt noch der Modalpartikel. Modalpartikel sind etwas speziell und die schwierigsten für Nicht-Muttersprachler. Und das sind auch genau die kleine versteckte Botschaft zu Gefühlen und Emotionen in einem Satz mittragen. Da diese aber sehr individuell und speziell sind, habe ich da zu den Modalpartikeln ein eigenes Video erstellt, welches ich dir hier unter dem Video verlinken werde. Und dort erkläre ich dir die wichtigsten Modalpartikel. So, jetzt hast du einen kleinen Überblick über die deutschen Partikel bekommen, welche unterschiedlichen Arten es gibt und welche das sind. Ich bin mir ziemlich sicher, die meisten kanntest du schon, oder? Falls du trotzdem noch Fragen hast, dann schreib bitte unbedingt einen Kommentar hier unter dieses Video. Und ich möchte von dir auch wissen, falls Deutsch nicht deine Muttersprache ist, hat deine Muttersprache auch Partikel? Ich bin mir ziemlich sicher, die meisten Sprachen kennen Partikel, sie nutzen sie aber nicht so exzessiv wie die deutsche Sprache. Also, ich würde mich super freuen, wenn du mir sagst, wie die Partikel in deiner Muttersprache benutzt werden. Und dann hoffe ich, dass wir uns im nächsten Video wiedersehen und ich wünsche dir wie immer viel Erfolg beim Deutschlernen.